Ab dem 25. Juli 2013 ist diese hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die gut gepflegte Etagenwohnung liegt im Kreis Mayen-Koblenz. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, ein Badezimmer und ein Schlafzimmer. Bei einer Wohnfläche von ca. 105 Quadratmetern beläuft sich die Warmmiete dieser Etagenwohnung auf 700 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.